Au. Ah ja, wir san im optimalen Levelbereich, weil jetzt fangen se nämlich schon mit den Vertrockneten an. Ja, ich weiß schon. Hier haben sie echt heftige Verteidigungsanlagen. Da muss was Wichtiges Kruzifix. Ist das jetzt a komplette X01? Dann friss jetzt gleich en Besen. So wie der Cozy. So, da, grüß dich zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, unser Charakter ist nun etwas angepasst. Er hat einige Tätowierungen im Gesicht. Er hat ein Klebeband vorm Maul. Ja, und andere Frisur. Ich hab ihm dort so ein bissel, ja, das würde so zu meiner Geschichtsidee passen am Ende hin. Aber dazu später mehr. Wenn wir soweit sind. Wir haben jetzt noch nicht einmal die Hauptstory richtig begonnen. Gut. Ich habe jetzt in der Zwischenzeit hoffentlich dieses Siedlungsproblem gelöst mit den Werkstätten. Abernathy Farm bis 60, ich hab jetzt ein paar Werkstätten aktiviert. Die sollten rein theoretisch jetzt laufen. Im Laufe der Zeit werden wir das dann eh rausfinden. Jetzt gehen wir mal aufs Level Up. Ich hab in der Zwischenzeit ein bissel gebaut und Level Up gekriegt. Jetzt da brauchen wir Ja, was brauchen wir jetzt? Wissenschaft, die wär nicht uninteressant. Weißt was? Wir bewahren uns diesen Punkt auf. Automatische Waffen. Wart einmal. Die Waffe vom Nuker wär automatische, glaub ich. Wenn ich jetzt mich dort vertue. Was war das? Der blutige Tod. Na. Ja, okay, das war eigentlich auch nicht uninteressant. Kritische Treffer verursachen 50 % mehr zusätzlichen Schaden. Mehr Komponenten, das war auch nicht uninteressant. Beweglichkeit, Intelligenz, was haben wir da alles? Waffenfreak haben wir Level 4, Experte, Wissenschaft, Schmied. Wir halten eigentlich eh nix aus. Perfekt. Ich weiß nicht, wo wir jetzt weitermachen. Weißt was? Wir werden einfach einmal diese eine Bruderschaftsmission weitermachen. Und zwar nämlich diese hier. Von der Finch Farm werden wir wegspazieren, da in diese Richtung. Und ich glaub, das ist dann für heute die erste und einzige Mission, die wir machen. Ich hab heute schon wieder genug aufgenommen. Alien Isolation fehlt mir noch, aber das liegt jetzt weit in der Vergangenheit. Genau. Also ich bin jetzt weit in der Zukunft. Und du in der Vergangenheit beim Aufnehmen. Genau. Oh Gott, ich sag das. Also sich mit Mods beschäftigen, ich mein, das ist unser Finch Farm, wie du siehst. Mit einem Slocum Joe, mit einem kleinen. Jetzt wollte ich mal nur schauen, ob sich das überhaupt was bringt. So vom Erlös her, ne? Okay. Ja, Mann, gut. Ja, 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 ja. Okay, wo haben wir diese eine Mission? Das ist da. Daten, Aufgaben. Die verlorene Patrouille. Na. Auch die Dings hab ich auch vergessen, ich Trottel. Auf die Railroad, dass ma das auch noch mitmachen. Ah, ich weiß schon, Mädchen hat wieder keine Waffen eingesteckt. Ah, Mädchen. Sie hat ja wieder mal keine Waffe ausgerüstet. Den wollt ich probieren. Ich hab nämlich bei der Bruderschaft einen Mod gefunden, einen Strahlbündler. Na, schaut net so deppert aus, gell? Was nicht dumm ist, kann ja noch dumm werden. Ah ja, diese Rüstung haben wir erst vor kurzem geholt, genau. Wo ist jetzt dieses Trainingsgelände? Das ist da unten. Ich glaub, ich hab jetzt da ungefähr 2, 2,5 Stunden, hab jetzt da damit umgeschissen. Mit Siedlungsbau, mit den Charakter auf Vordermann bringen. Ja. Es war, ja. Was soll ich da sagen? Es war halt einfach ein Traum in radioaktiv. Hey, da draußen. Hey, Sie sind hier! Noch immer in einem Stück. Weiß, Piper. Das will sich auch net ändern. Das ist die Waffe vom guten Nuka, die er mir empfohlen hat. Wie du siehst, die hat ein bissel, Da bist du ja. Die hat ein paar Veränderungen erhalten. Ja, Piper wird böse, ja? Ist schon Zeit. Komm schon. Okay. Was war das? Nix für die, Piper. Oh Gott, da kommt ja dieser, ja, ich weiß schon. Hier haben sie echt heftige Verteidigungsanlagen. Da muss was Wichtiges verborgen sein. Sie hätten sich lieber verziehen sollen. Boah, da war dieser Dings drinnen. Ich weiß schon, dieser komische, also dieser komische Roboter, gell? Dieser eine kleine Hosenscheißer. Aber da hab ich eine Idee. Kurzen Augenblick. Wir werden da jetzt was anderes machen. Mag jemand keine Besucher? Eine X01 und da ist noch eine volle. Aber wir werden sie brauchen gegen den einen, wenn das da ist, was ich glaub. Kruzifix. Ist das jetzt eine komplette X01? Dann friss jetzt gleich einen Besen. So wie der Cozy. Wie schön. Dich kann man einfach nicht aussperren. Nö, ich lass mich auch nicht aussperren. Wir haben eine X01, hollari und Balthasar. Die werden wir uns schön herlackieren. Ich würd sagen, mit der Hot Rod Bemalung. Da drin steht er. Weißt du was, da haben wir jetzt eh nur Ghule eigentlich. Da reicht's. Was haben wir denn über den Schas überhaupt? Ja, bei die Ghule kenne ma den nemmen. Ah, fuck! Haha! Na, ich folg jetzt gar kein Signal. Ich verfolge diese Quest. Lou, Piper. Hier stimmt was nicht. Ja, es stimmt im ganzen Commonwealth nix, du. Oh. Ich seh dich. Das war's dann wohl. Ja. 150 % Schadensresistenz beim Nachladen. Is das geil. Ein Traum geht in Erfüllung, dir sag ich's. Ghule. Ja, mein Gott. Lass es doch, Piper. Du. Piper, du. Das nemmen ma alles mit, das nemmen ma alles mit. Okay. Das funktioniert ja net einmal so schlecht. Jetzt bin ich wütend. Jetzt erst? Is ja Wahnsinn mit dir. Jetzt is sie erst wütend, weißt? Naja. Das is halt unser kleiner, ja. Na. Alles will ich aa nimmer mitnehmen. Und dann steckt er doch alles ein. Ach Gott, diese Logik. Was is im Leben noch logisch? Nix mehr. Gut. Was hast du da versteckt? Wow, ich hab hier Munition. Das freut mich aber. Ey, die zieh ich jetzt aber net aus. Dann heißt's gleich, ich bin pervers oder was? Wie hat die jetzt geheißen, die Nudel? Astlin? Ritter Tara Astlin, Stählerne Bruderschaft, Erkundungsteam 429 Alpha, Seriennummer 3431. Es ist 3 Stunden her, dass ich meinen Notrufsender aktiviert habe. Noch immer keine Nachricht vom Paladin oder Ferris. Ihr Ziel war die Satellitenstation an der Küste. Vielleicht sind sie außerhalb der Reichweite. Meine Befehle lauten, diese Position um jeden Preis zu halten. Die gesamte Anlage wurde überrannt. Lange wird die Tür nicht mehr halten. Paladin Brandis, Sir. Es war mir eine Ehre. Naja. Sie ließ ihr Leben. Das wär's. Wenn ich jetzt noch weiter mit der Piper herumlauf, haben wir aber später außer keinen Platz mehr für irgendeinen Begleiter. So. Was hammer da? Nix. Wann mer jetzt in, achso, den hammer von da oben irgendwo. Sicherheitstürsteuerung, bitteschön. Na bitte, das geht da hin, ha? Ja, das brauchen mer net. So geil bin ich dann auf den größten Dreck aa nimmer. Obwohl's ja gscheitenweis gscheiter wär, ich nemm da alles mit. So, Mädchen, lad nach. Das war euer letzter Fehler. Ah, fuck! Mädchen, musst du immer so schiach reden, ha? Jetzt hab ich mir's erst angewöhnt, jetzt fangst du an damit. Scheiße. Verschwunden. Ja, du brauchst nur da in die Nationalguard-Baracken einigeh, du Heimel, du. Ah, Gott, oh Gott. Heute hast du dich mit den falschen Leuten. Hast du sie im Visier? Wir wussten einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Nö. Hinter uns, okay? Brauchst net gleich so schreien. Mei. Hat auch schon bessere Zeiten erlebt, was? Na, sogar relativ gute. So. Au. Ah ja, wir sind im optimalen Levelbereich, weil jetzt fangen sie nämlich schon mit den Vertrockneten an. Das ist besser gelaufen als erwartet. Wir müssen Stimpacks suchen. Wir haben nämlich so automatische Stimpacks, die sich halt automatisch einschalten. Oh Gott. Oh Gott. Na, den lassen wir mal schön aus dem Spiel. Die wollen nie einfach nur reden. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Das ist aber nicht dein Scheiß Ernst, oder? Okay. Jetzt haben wir da unten vielleicht noch einen legendären. Das kann nämlich leicht sein. Dann probieren wir dich noch einmal. In einer Power-Rüstung schleichen. Das ergibt irgendwie, ja, null Sinn. Aber ich hab das heut eh schon mal gesagt. Was ist heutzutage noch sinnhaftig in seinem Sein? Komm. Schöne Tür, schöne Tür, ja. Wir sind hier nicht. Da ist wer. Sieht nicht freundlich aus. Jetzt laufen sie alle mir nach, oder was? Sehr gut, sehr gut. Ganz böser Fehler. Naja. Übertreibst zwar schon wieder ein bisschen, ha? Wo bist du? Ich darf dich mal fragen, wer bist du? Nachschlag gefällig. Muss der immer so schreien? Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Warum nimmt sie die Pistol, wann sie en Gatling-Laser eingesteckt hat? Oder hab ich en ihrer weggenommen? Das kann natürlich aa sein. Ich weiß es nimmer. Naja, ein Ghoul, der sich zu pflegen weiß, ha? Naja. Was dann aber so schauen. Probieren wir mal dich, Baby. Gut, tanzen wir. Wem haben wir's gezeigt? Das war ich. Schieß los. Na, ich schieß net los. Weil dann bist du tot. Bingo. Hä? Ah ja.